Leute, Apple hat mir einfach das neueste iPhone zugeschickt und ihr könnt euch nicht vorstellen, wie glücklich ich in dem Moment war. Ich habe mich einfach so gefreut und zuerst wusste ich nicht, was genau in dieser Box drin ist, bis mich mein Manager daran erinnert hat, dass ich ja ein Paket von Apple erwarte. Ich habe das iPhone 15 Pro Max in der Farbe Blau mit 1 TB Speicherplatz bekommen und ich finde es immer noch so krass, dass Apple einfach mit mir zusammenarbeiten möchte. So, bitte, was? Ich wollte das Handy deswegen unbedingt mit euch zusammen auspacken. Übrigens wollte ich nochmal dazu sagen, dass mir bewusst ist, dass das halt nicht selbstverständlich ist, dass ich solche Geräte zugeschickt bekomme, generell, weil es halt auch sehr teuer ist. Jeder hat seine eigene Meinung bei dem neuen iPhone und das ist doch vollkommen in Ordnung. Ich persönlich finde das richtig cool. Das heißt aber nicht, dass sich das jetzt jeder kaufen muss, ne? Bitte denkt nicht, nur weil sich jetzt die meisten Influencer das neue iPhone gekauft haben, dass ihr das auch unbedingt machen müsst. Ihr seid kein besserer Mensch dadurch oder mehr wert. Apple hat wirklich so viele verschiedene iPhones und Geräte und da findet wirklich jeder was Passendes für sich selbst.